Hi, Lucky. Du bist auch hier? Komm doch bitte rein. Nein, Jamuna. Ich warte draußen. Nein, Lucky, das ist nicht richtig. Warum stehst du an der Tür? Komm doch bitte rein. Shankar, jetzt geh. Los, bring ihn rein. Los, los. Lucky, komm her. Na los, Lucky. Komm doch bitte rein. Bitte entschuldigt. Ich werde nicht reinkommen. Aber Lucky, was sagst du denn da? Das ist doch auch dein Zuhause. Jamuna, meine Cousine darf hier nicht bleiben. Wie kann es dann mein Zuhause sein? Hast du gehört, Payal? Deinetwegen steht Lucky vor der Tür und weigert sich, das Haus zu betreten. Alles deine Schuld. Jamuna, ich habe wirklich viele Opfer gebracht. Aber das geht so nicht weiter. Nur weil wir Bado und ihre Familie verheiratet haben, heißt das nicht, dass sie das Sagen haben. Pragya ist jetzt mit Vardhan verheiratet. Wir sind nun gleichgestellt. Ich kann nicht glauben, dass ich so einen brillanten Zug gemacht habe. Ich hoffe, Lucky überlegt es sich nicht anders. Dann haben die Alawats keine Wahl und müssen meinen Forderungen nachkommen, wenn sie wollen, dass ich Pragya akzeptiere. Das reicht, Payal. Hör jetzt auf mit diesem Unsinn. Pragya wird in diesem Haus bleiben. Hast du vergessen, was sie mir angetan hat? Sie hat meinen Ruf in der Gesellschaft zerstört. Sie hat mich vor allen beschimpft. Wer soll denn dafür bezahlen? Payal hat definitiv recht. Sie wurde gedemütigt und beschimpft. Und jemand muss dafür den Preis zahlen. Komal, Payal hat den Verstand verloren. Was stimmt denn nicht mit dir? Nein, Mom. Ich höre dir heute nicht zu. Ich bin auf Payals Seite. Immerhin geht es um Pragyas Zukunft. Wir wollten Pragya eigentlich mit Glanz und Gloria verabschieden. Deswegen habe ich 2 Autos voll mit Geschenken mitgebracht. Es ist mehr, als ihr euch vorstellen könnt. Inklusive Säcke voller Getreide. Es sind auch teure Geschenke dabei. Ihr wisst doch, wie die Leute sind. Sie reden gern. Sie werden sagen, dass wir ihr keine Hochzeitsgeschenke mitgegeben haben. Deswegen habe ich auch viele Hochzeitsgeschenke dabei. Wirklich, Bado? Natürlich. Warum sollte ich darüber Witze machen, Payal? Som, hey, Mangal! Bado. Also wenn Payal Vardhan und Pragya hier nicht wohnen lassen möchte, warum dann die Mitgift? Lucky hat absolut recht. Wir brauchen diese Geschenke nicht. Bitte nimm sie zurück. Nein, Mom, ich sage doch nur, dass Payal nicht Unrecht hat, verstehst du? Und noch wichtiger, ich will, dass Pragya ein bequemes Leben führt. Nachdem ich lange darüber nachgedacht habe, habe ich die Geschenke mitgebracht. Und bitte seht das nicht als Mitgift an. Dies ist nur eine Entschädigung für die Demütigung und Beleidigung, die Payal ertrug. Und ich habe noch etwas dabei. Som? Bado? Das ist dein Schmuck? Ja, Lucky. Ich habe ihn für schlechte Zeiten aufgehoben. Schon gut. Ich mache neue. Nichts ist wichtiger als Pragyas Glück. Wenn es für dich in Ordnung ist, Lucky, gibst du es bitte Payal? Laka, ich werde vor deinen Augen so behandelt und du? Du tust nichts? Bitte tu doch etwas.
Bado, warum lässt du denn Lucky sich die ganze Mühe machen? Ich will nicht, dass er sich irgendwelche Mühe machen muss. Gib es mir, Lucky. Ach, Payal. Übrigens, all die Geschenke wiegen ungefähr 500 Kilo. Ich habe noch ein besonderes Geschenk. Es ist ein Leichtgewicht. Kaum 50 Gramm. Möchtest du es sehen? Aber warum bringst du mich in Verlegenheit? Zeig's mir. Mangal? Das ist das besondere Geschenk, liebe Payal. Wenn du diesen Schmuck akzeptierst, rufe ich sofort die Polizei und lasse dich verhaften, weil du eine Mitgift akzeptiert und angenommen hast. Los, Som. Komm mal, wir haben ein richtig gutes Foto gemacht. Du hast genau das Richtige gemacht, Komal. Meiner Meinung nach solltest du die Polizei anrufen und diese gierige Frau verhaften lassen. Nein. Nein, Mom. Lasst sie bitte nicht verhaften. Also, Payal, sag's mir. Willst du diese 500 Kilo schwere Mitgift oder willst du diese Handschellen, die 50 Gramm wiegen? Deine dritte Option ist, dass du Vardaan und Pragya in diesem Haus wohnen lässt. Ohne Theater zu machen, sonst gehst du ins Gefängnis. Was sagst du da, Komal? Hast du den Verstand verloren? Wie kannst du deine Schwägerin verhaften lassen? Nein, Shankar, ich lasse nicht nur Payal verhaften. Ich schicke alle ins Gefängnis, die entweder eine Mitgift annehmen oder sie anbieten. Aber was ist denn los? Bado, wann habe ich um eine Mitgift gebeten? Warum beschuldigst du mich so einer Tat? Bado, weißt du denn nicht, dass ich hier gerade nur Scherze mache? Ich habe nur Spaß gemacht. Lass mich dir eines sagen. Als ich geheiratet habe, habe ich nicht mal eine Peise an Mitgift mitgebracht. Du kannst Jamuna fragen, wenn du willst. Wie kann ich dann eine Mitgift von meiner Schwägerin annehmen? So eine Sünde würde ich nie begehen. Lucky, bitte hier. Nimm das. Ich will das nicht. Und Vardaan und Pragya sind wie meine eigenen Geschwister. Weißt du, Pragya ist wie ein Gottesgeschenk, das unserer Familie geschickt wurde. Ich möchte sie mit offenen Armen in dieser Familie willkommen heißen. Ich möchte sie voll und ganz akzeptieren. Das bedeutet, du willst die 500 Kilo schwere Mitgift nicht? Ob 500 Kilo oder sogar eine Tonne. Ich will nichts mit einer Mitgift zu tun haben. Ich will das alles nicht. Gut. Dann ist es beschlossen. Som und Mangal, bitte bringt alles wieder zurück ins Auto. Okay. Hallo, Rana. Hey, Mom. Na, sag schon, wo soll's denn hingehen? Also, Mom,
Som und Mangal sind los etwas erledigen gegangen. Also hat mich Choto gebeten, sie zum Markt zu begleiten, um für die Hochzeit einzukaufen. Und das mache ich gern. Das ist gut. Immerhin bist du mein Sohn. Ich muss sagen, du siehst heute sehr gut aus. Möge Gott dich begleiten und vor allem Bösen bewahren. Mom, du bist so lieb. Pinky hat mir dieses schöne Hemd hier gekauft. Sie sagt mir oft, dass ich in diesem Hemd wie ein Held aussehe. Oder? Du bist ein Pantoffelheld. Ein einfacher Nichtsnutz. Du bist tatsächlich so blind vor Liebe, dass du keine Ahnung hast, was um dich herum so vor sich geht. Es ist so viel passiert, aber du hast nur Augen für deine Frau. Du Taugenichts. Was ist denn passiert, Mom? Wie kannst du das überhaupt fragen? Der Cousin deiner Frau hatte vor deinen Augen eine Affäre mit deiner Schwester. Und du hattest keine Ahnung. Und obendrein haben Laka und seine Frau Bardot und ihre ganze Familie das Leben deiner Schwester ruiniert. Und du fragst mich ernsthaft, was passiert ist? Ich wünschte, du hättest wenigstens ein kleines bisschen Stolz. Dann würde ich jetzt hier nicht so hilflos und verzweifelt vor dir stehen. Dann hätte ich das Recht zu entscheiden, was richtig und was falsch für meine eigene Familie ist. Pragya. Lucky, bitte komm rein und setz dich. Nein, danke, Jamuna. Ich bin nur hier, um sicherzugehen, dass meine Cousine herzlich in ihrem neuen Zuhause begrüßt wurde. Sei nett, Pragya. Und lass es mich bitte sofort wissen, wenn du etwas brauchst. Bitte kümmere dich gut um sie. Pragya, Gott segne dich. Komm rein. Lass mich dir dein Zimmer zeigen. Gott segne dich. Hm? Jetzt sag schon, warum bist du hier? Es gab eine Katastrophe, Kamla. Du hast mich gebeten, die Getreidesäcke aus dem Schuppen zu holen, oder? Ich bin also hingegangen. Als ich den Schuppen betreten habe und nach einem Sack gegriffen habe, habe ich gesehen, dass der Schuppen komplett leer ist. Was? Wirklich? Und es sind nicht nur die Getreidesäcke, das Obst, die Behälter mit Ladus, die Ghee-Kanister, die Süßigkeiten und die Trockenfrüchte sind alle weg. Was sagst du da? Als ich Bapai gefragt habe,
hat sie mir erzählt, was passiert ist. Bado hat all diese Sachen gemeinsam mit Pragya und Vardhan nach Bakria Valley gebracht. Wie kann Komal so viele Sachen alleine tragen? Nein, Rana. Lucky ist mit ihr gefahren. Jetzt verstehe ich, was passiert ist. Bado hat alle Sachen als Mitgift für die Dahias mitgenommen. Sie will Payal locken, indem sie ihr all die Sachen anbietet. Sie will damit erreichen, dass Pragya in ihrem neuen Zuhause bleiben kann. Siehst du, was passiert? Und du hast keine Ahnung davon. So einen Status hast du. Dein Cousin Lucky und Bado haben deine Schwester zu ihrer Schwiegerfamilie gebracht. Und sie haben dir nicht mal Bescheid gegeben. Und sie haben so viele Sachen mitgenommen. Gut gemacht, mein Sohn, gut gemacht. Du lebst in deiner eigenen Fantasiewelt. Die Leute schubsen dich einfach herum und du merkst es nicht einmal. Malati, hör mal. Setz dich. Ich möchte mit dir über etwas Wichtiges sprechen. Was ist denn? Ich hab dich lang nicht mehr so glücklich gesehen. Ja, ich bin glücklich. Das hat einen Grund. Sag mal, Malati, findest du nicht auch, dass seit Choto wiedergekommen ist, in diesem Haus wieder die Fröhlichkeit eingekehrt ist? Nicht? Und ich habe sehr gute Neuigkeiten. Heute früh habe ich erfahren, dass Laka und Bado Pragya zu ihrem neuen Zuhause gefahren haben. Ich bin sicher, dass sie dafür sorgen, dass sie in ihrer neuen Familie akzeptiert wird. Sie werden sie nicht im Stich lassen. Eine Sache noch. Wir müssen uns sehr gut um Choto kümmern. Ich möchte sicher gehen, dass die Hochzeitsvorbereitungen nicht von unseren Problemen überschattet werden. Ob ganz jung oder sehr alt. Du bist verantwortlich, dich um alle zu kümmern. Sieh mal, Malati. Sollte es bei Chotos Hochzeit irgendein Problem geben, dann werde ich mir das niemals verzeihen. Verstehst du? Verstehe. Malati, Raghu hat recht. Alles sollte perfekt sein für Chotos Hochzeit. So wie Mom und Dad es versprochen haben, sollte alles nach Chotos Wünschen ablaufen. Alles andere würde mich verärgern. Ich würde nicht in Frieden sterben können. Sag sowas nie wieder, Kailash. Wir kennen das Versprechen unserer Eltern. Und wir werden alles tun, um es zu erfüllen. Ich mache mir nur Sorgen um Pragya. Ich will, dass ihre neue Familie sie als Schwiegertochter akzeptiert. Ich will, dass sie ein gutes Leben führt. Kailash, ich bitte dich aufrichtig, dass du vergisst, was passiert ist. In Ordnung. Ich bitte dich, vergib Pragya. Du hast absolut recht, Raghuvir. Wir werden ihr ja früher oder später vergeben müssen. Immerhin ist dieses bedauernswerte Mädchen meine Tochter. Aber, lieber Raghuvir, vielleicht findet dein Glück ein jähes Ende. Und möglicherweise kannst du Pragya bald nur noch vom Gefängnis aus sehen. Gefängnis? Kamla, was sagst du denn da? Ich will dir nur sagen, dass deine Schwiegertochter Bado Pragya zu ihrem neuen Zuhause gefahren hat, um dafür zu sorgen, dass sie von ihrer Familie akzeptiert wird. Aber hast du irgendwann versucht, herauszufinden, auf welche Art und Weise sie das machen wollte? Was willst du damit sagen? Eure Schwiegertochter hat in eurem eigenen Haus Diebstahl begangen. Sie hat das Getreide, Ghee, Kleidung und Geld aus dem Haus geschafft und hat es als Mitgift für Payal genommen.
Also, Raghuveer, wenn die Polizei hierher kommt, um uns wegen der gestohlenen Mitgift festzunehmen, dann wirst auch du festgenommen werden. Und auch Malati wird nicht verschont. Kamla, Also, eure ganze Familie wird dann im Gefängnis landen. Weil dieser Skandal von eurer Schwiegertochter verursacht wurde. Kamla. Was für eine Straftat hat Komal begangen? Warum bist du so sicher, dass wir alle ins Gefängnis kommen? Ich weiß, dass ich jünger bin als du. Aber so wie du uns in letzter Zeit verspottest, das steht dir nicht gut. Du solltest eines nicht vergessen. Wir sind eine Familie. Und solche Dinge sorgen nur für Feindseligkeit. Bevor du solche Schlüsse ziehst, solltest du doch zumindest auf Komal warten. Wir werden die Wahrheit erfahren, sobald sie wiederkommt. Du hast mich heute wirklich verletzt, Kamla. Sag mal, Malati, du kennst Raghuveer doch sehr, sehr gut. Solange er lebt, wird er Bado nicht ins Gefängnis gehen lassen. Er wird für Bados Taten Verantwortung übernehmen und er wird dich da reinziehen. Am Ende landest du genauso im Gefängnis wie er. Du solltest dich besser darauf vorbereiten, denn du wirst definitiv ins Gefängnis gehen. Und das alles nur wegen deinem eigenen Ehemann. Wohin will Malati gehen? Vor einer Minute hat mich Raghuveer gebeten, mich um Chotos Hochzeitsvorbereitungen zu kümmern. Und dass ich sie von all diesen Problemen fernhalten soll. Aber Choto von all dem fernzuhalten wird nicht einfach. Was tue ich denn jetzt? Laka! Oh, Sir, ich grüße Sie. Guten Tag. Wie geht es dir? Hallo. Hallo, Bado. Wie geht es Ihnen? Mir geht es gut. Ich war in der Nähe, also dachte ich mir, dass ich vorbeikomme. Schön, dass Sie hier sind. ich gehe allen die gute Nachricht erzählen, dass Pragya von meiner Familie akzeptiert wurde. Okay. Sir, Sie sehen heute sehr glücklich aus. Das bin ich auch. Wenn man richtig glücklich ist, kann man manchmal nicht aufhören zu lächeln. Na, sag schon. Also, ich gehe nirgends hin. Kamla hat mir nur gesagt, dass ich mich um deine Hochzeitsvorbereitungen kümmern soll. Alles soll perfekt sein. Oder, Kamla? Ja, Choto. Wir müssen den Kosmetiker buchen. Wir müssen auch noch Kleidung und Schmuck kaufen. Darüber haben wir gerade gesprochen. Ich habe sie gebeten, alles zu kaufen, weißt du? Oh, wow. Ich bin so froh, dass ich eine Schwägerin wie dich habe. Du kümmerst dich so gut um meine Hochzeit. Kamla, du machst mich wirklich sehr glücklich. Ich gehe jetzt den ganzen Tag shoppen. Komm, Rana. Gut, gehen wir. Sieh mal einer an. Da ist ja endlich die liebe Bado. Komm doch bitte rein, Komal. Hä? Na los. Also, bist du fertig mit allen Vorbereitungen, um deine Schwiegereltern ins Gefängnis zu schicken? Hast du deiner Mutter und deiner Schwägerin die Mitgift gegeben? Hast du dieser gierigen Payal all das Geld gegeben, das du deiner Familie gestohlen hast? Hast du etwa deswegen Pragya an deinen Bruder verheiratet? Nein, Kamla. Denkst du etwa,
dass du in diesem Haus einen Raub nach dem anderen durchziehen kannst und wir es nicht einmal mitbekommen? Ich muss sagen, du bist ganz schön gerissen. Zuerst hast du gewaltsam meine Tochter an deinen Bruder verheiratet. Du hast ihr ganzes Leben zerstört. Und jetzt stiehlst du Dinge aus diesem Haus, um sie deiner Familie zu geben. Sieh sie dir an. Du tust immer so, als wärst du so nett und als wärst du so unschuldig. Dabei bist du so gerissen, dass nicht mal die Kriminalpolizei dich schnappen kann. Ich muss sagen, dass du dich letztens wirklich gut geschlagen hast. Du hast gesagt, dass Payal eine korrupte Frau ist. Du hast gesagt, dass sie eine Diebin und eine unehrliche Frau ist. Sieh mal genau in den Spiegel, meine Liebe. Du bist auch nicht so perfekt. Kamla, ich bin gerade hergekommen, um allen zu sagen, dass meine Familie Pragya akzeptiert hat. Und das sogar ohne jegliche Mitgift. Lucky, darf ich etwas sagen? Ja. Ich finde, Bardot tut dir wirklich gut. Was meinen Sie? Ich meine, dass sie letztens sehr mutig war vor Salim Singh und Sangram Singh. Sie hat sich behauptet. Der Dorfrat und die Schläger haben viele Fragen gestellt. Aber sie hat ziemlich mutig all diese Fragen beantwortet. Und das Wichtigste ist, dass sie alles gegeben hat, um Pragya zu retten. Das tut nur eine Person, die ihre Familie liebt. Selbst in diesem Unglück war sie so geistesgegenwärtig, um vorzuschlagen, dass Pragya und Vardhan heiraten. Das war richtig. Du weißt, dass Teji ein billiger Mann ist. Hätte Pragya ihn geheiratet, hätte sie ihr ganzes Leben lang gelitten. Lass mich eins sagen. Vardhan hat ein großes Opfer gebracht. Er hat sich geweigert, mit Pragya den Bund einzugehen. Und du weißt, das war richtig. Komal, was sagst du da? Du weißt doch ganz genau, dass Pragya und ich uns überhaupt nicht verstehen. Und trotzdem hat Bardot Vardhan angefleht, Pragya zu heiraten. Pragyas Leben und ihre Ehre sind in Gefahr. Bitte heirate sie. Ich flehe dich an, Vardhan. Bardot hat ihn angefleht? Ja, Vardhan hat gesagt. Komal, ich bitte dich, du wirst mich nie wegen irgendetwas anflehen müssen. Ich werde tun, was immer du sagst. Und er hat seinen Willen und seine Wünsche einfach so aufgegeben. Welcher Bruder macht das heutzutage schon für seine Schwester? Er hat nicht nur die Bitte seiner Schwester akzeptiert, er hat auch die Ehre deiner Cousine gewahrt. Ich bete zu Gott, dass ihr beiden für immer zusammenbleiben werdet. Auf Wiedersehen. Was? Ja, Raghuvir, ich sage die Wahrheit. Das Angebot einer Mitgift war nur ein Mittel zum Zweck. Ich wollte, dass Payal merkt, dass Pragya kein Objekt ist, dass sie ihr nicht so einfach einen Preis auferlegen kann. Ich habe nur versucht, Payal mit einer Mitgift zu locken, damit ich ihr eine Lektion erteilen kann. Und genau so lief es auch. Wir haben alles zurückgebracht, was wir mitgenommen haben. Ich habe dort keine einzige Sache gelassen. Jedes kleine bisschen wurde zurückgebracht. Gut gemacht, Komal. Ich muss sagen, ich bin heute wirklich stolz auf dich. Und deinen Einfallsreichtum. Hab vielen Dank, Komal. Das reicht jetzt! Hör auf! Warum streichelst du ihr Ego? Sie ist diejenige, die Pragyas Leben ruiniert hat. Sie hat nicht nur Pragyas, sondern auch Kailash, Kamlas, Ranas und das Leben aller zerstört. Sie hat uns Wunden zugefügt, die so tief sind, dass sie in diesem Leben nicht mehr heilen.
Zuerst fügt sie einem Wunden zu und dann heilt sie diese Wunden ganz clever. Und du fällst drauf rein. Du denkst, dass sie ein Engel ist. Du siehst sie als Retterin an, aber nicht als Quelle des Problems. So ist das nicht, Malati. Sag das nicht. Beruhige dich und denke einen Moment nach. Hätte Komal sich nicht die Mühe gemacht, damit ihre Familie Pragya akzeptiert? Was hätte Pragya dann getan? Genug ist genug. Ich will nicht hören, wie du schon wieder Partei für sie ergreifst. Sie hat dich um ihren kleinen Finger gewickelt. Merkst du das denn nicht? Du siehst nicht mal mehr den Unterschied zwischen richtig und falsch. Sie macht so viele Fehler, aber du denkst, dass sie immer recht hat. Warum verstehst du das denn nicht? Die Wurzel aller Probleme in unserem Haus ist einzig Bado. Wir alle waren glücklich. Bevor sie in unsere Familie eingeheiratet hat, waren wir glücklich. Aber seit dem Tag, an dem Bado hergekommen ist, ist unser Glück verschwunden und Probleme haben den Platz eingenommen. Sie sorgt hier für ein Problem nach dem anderen. Aber du siehst das natürlich nicht. Stattdessen ermutigst du sie noch zu diesem Verhalten. Du streichelst ihr Ego so sehr, dass sie den Mut hat, mir öffentlich zu trotzen. Es reicht. Ich habe genug. Wenn ich noch ein Wort ihr zugunsten höre, oder wenn du noch einmal ihr verdammtes Ego streichelst, dann schwöre ich auf Lakas Leben, dass ich nie wieder mit dir rede. Malati, du kannst mich ausschimpfen, so viel du willst. Raghuveer trifft keine Schuld, nur mich. Aber nein, Komal. Ich sage dir, du brauchst dir nicht die Schuld für all das zu geben. Ich bitte dich, dass du mich von nun an nie wieder vor Malati verteidigst. Und du wirst auch nicht mehr Partei für mich ergreifen. Bado, was redest du da? Ich sage, was gesagt werden muss. Von nun an wirst du mich nie wieder vor Malati bevorzugen. Du musst mich nicht beschützen. Du wirst von nun an nicht mehr auf meiner Seite stehen, Raghuveer. Das ist ja großartig, Bado. Zum ersten Mal in deinem Leben hast du etwas Vernünftiges gesagt, Bado. Also, hast du gerade gehört, was sie gesagt hat? Selbst Bado will nicht, dass du Partei für sie ergreifst. Sie will nicht, dass du sie verteidigst. Und das will ich auch. Jetzt musst du dich entscheiden. Die beiden haben Differenzen. Das kommt mir sehr gelegen. Jetzt schütte ich Öl ins Feuer und sie werden sich immer weiter entfremden. Oh nein. Es läuft nicht gut in dieser Familie. Ich muss etwas tun.
Ja, das ist großartig. Vadan, sieh doch mal. Die Daumen eurer Handabdrücke berühren sich ganz leicht. Weißt du, was das bedeutet? Nein, Mom. Das bedeutet, dass ihr beide eine lange Beziehung haben werdet. Ihr zwei werdet gut miteinander klarkommen. Mom, das sagt man nur so. Das ist doch alles nur Aberglaube. Das ist nicht wahr. Hey, Vadan, sag das nicht. Hey, Payal! Wie geht es dir, meine Liebe? Hallo, Mom! Wimla, komm rein und setz dich. Ich grüße dich. Bitte setzt euch. Vadan, Pragya kommt rüber. Jamuna, da wir die Ehe akzeptiert haben, dachte ich, dass wir auch gleich die Modikai-Zeremonie abhalten sollten. Komm. Setz dich. Oh Gott, das arme Mädchen. Sieh sie dir an. Sie ist so aufgebracht. Gegen das Schicksal kommt man nicht an. Denk mal nach. Ihre Modikai-Zeremonie sollte in einer wohlhabenden Familie stattfinden. Sie waren Grundherren. Aber das ist wirklich bedauernswert. Nun muss sie ihr Leben in diesem kleinen Haus mit einem Jungen wie Vadan verbringen. Wie gesagt, gegen das Schicksal kommt man nicht an. Ich weiß. Sie wurde als davongelaufene Braut erklärt. Es reicht. Schämt ihr euch eigentlich nicht? Ihr habt die Dreistigkeit, in mein Haus zu kommen, um meine Schwiegertochter zu beleidigen? Denkt ihr denn wirklich, wenn ihr mir geschönte Beleidigungen an den Kopf werft, dass ich das nicht verstehe? Haltet ihr mich für blöd? Sie hat recht. Keine von euch hat das Recht, auch nur irgendetwas über Pragya zu sagen. Ich glaube, es wäre besser, wenn ihr euch da raushaltet. Wow! Behandelt man so etwa seine Gäste? Wenn man zu Gast ist, sollte man sich auch wie einer benehmen. Ihr solltet die frisch Vermählten mit eurem Segen überhäufen. Anstatt ihnen euren Segen zu geben, beleidigt ihr sie nur. Also, Wimla, wer im Glashaus sitzt, sollte nicht mit Steinen werfen. Ich glaube, du hast da was vergessen. Darf ich dich an die vielen Skandale deiner Tochter erinnern? Denk an die Dinge, die deine ältere Tochter getan hat, bevor du mit dem Finger auf meine Schwiegertochter zeigst. Sie ist vor ihrer Hochzeit mehr als einmal von zu Hause weggelaufen. Und was ist mit dir, Lakshmi? Hast du die Tricks deiner lieben Tochter Payal vergessen? Sie hat vor ganz Sirsa Schande über meine Familie gebracht und Bestechungsgelder angenommen. Wegen deiner tollen Tochter kann ich vor den Schwiegereltern meiner Tochter mein Gesicht nicht mehr zeigen. Ich will, dass ihr mir alle sehr gut zuhört. Pragya ist meine Schwiegertochter. Wenn von nun an, ob in meiner Gegenwart oder hinter meinem Rücken, eine von euch schlecht über Pragya redet, dann mache ich euch fertig. Und jetzt falte ich meine Hände und bitte euch alle, mein Haus auf der Stelle zu verlassen. Also gehen wir. Ich wollte nicht einmal hierher kommen. Na los. Bado? Bado? Ich kann mein khakifarbenes Hemd nicht finden.
Hast du es gesehen? Tu mir einen Gefallen und hilf mir dabei, es zu suchen. Du trägst das gerade. Ach, ich bin ja so dumm. Okay. Was ist denn los? Es ist schon ziemlich spät. Du hast mir noch keine Milch gebracht. Jetzt geh schon in die Küche und hol mir mein Glas Milch. Die Milch habe ich schon auf dein Zimmer gebracht. Oh, wow. Seitdem ich hergekommen bin, sehe ich zum ersten Mal, dass du so angespannt bist. Was ist los? Erträgst du es nicht, Bardot aufgebracht zu sehen? Nein, nein, Choto. So ist das nicht. Ich habe nur... Oh, verstehe. Du bist so stur wie ein Esel. Du gibst nicht einfach so zu, dass du dir wegen Bardot Sorgen machst. Aber ich bin deine Tante. Ich gebe nicht so schnell auf. Heute mache ich dir klar, wie wichtig Bardot in deinem Leben ist. Ich ertrage es nicht, Bardot so zu sehen. Sieh nur, sie ist so deprimiert. Nach allem, was passiert ist, muss sie ja unter Schock stehen. Niemand geht zu ihr, um sie aufzumuntern. Wenn da nur jemand wäre, der sie ablenken könnte. Laka, weißt du, wenn ich traurig oder sauer bin, tut dein Onkel alles Mögliche, um mich wieder aufzuheitern. Er schreckt vor nichts zurück, um mir ein Lächeln zu entlocken. Alles für mein Glück. Er tut sogar Dinge, die so albern sind. Aber nicht jedes Mädchen hat das Glück, so einen Mann zu haben. Einen Ehemann, der sich um sie kümmert und sie glücklich macht.